Servus meine Freunde, Willkommen zum neuen Salamandafarben. Diese Farbe hat eine Abonnent sich gewünscht. Habt ihr einen coolen Wunsch oder coole Farbemix? Schreibt es in die Kommentare eure Farben in den nächsten dran. Und zwar geht es ganz einfach wieder. Ihr geht auf Lackierung, dann auf Metallic, dann auf Blausilber. Habt ihr die Farbe ausgewählt, dann drückt ihr einmal Kreis, geht zurück, wo der Effekt steht. Dann nehmt ihr die Farbe heiße Pink. Habt ihr eigentlich so richtig geile Farbe mit Pink-Rosa? Schreibt es in die Kommentare, weil ich finde allgemein mit Pink-Rosa oder Weiß, Silber benutzt uns sehr wenigen GTA 5. Meistens sind es immer die Leute Carbon benutzen. Was benutzen noch sehr viele? Carbon, Schwarz denke ich, Rot denke ich auch sehr selten. Gelb benutzen glaube ich sehr viele. Ich weiß nicht, schreibt mir echt in die Kommentare, wie viele Leute benutzen am meisten die Farben. Ich habe echt keine Ahnung, ich weiß, 100% sehr viele Leute benutzen Carbon. Das finde ich immer richtig krass. Haben 10 Autos und Garage, alle Autos sind Carbon. Mein Auto muss auf jeden Fall jede Farbe haben. Ich weiß nicht warum Pink, Schwarz, Rot, was ist mir scheißegal. Hau rein und ich bin's. Haut rein meine Freunde! Ich bin's. Haut rein meine Freunde! Hey du bist immer noch da, hammergeil! Schau doch mal oben links das letzte Video an oder oben rechts das vorletzte Video. Hau rein! Ciao! Z'schau' rein.